Wir lesen ein nach dem anderen und dann checken wir, wer versteht das. Okay. Ja, Sanjay, lies man laut. Wenn man einen Dom oder eine Lehrstelle sucht und dafür eine Bewerbung schreibt, muss man seine Unterlagen richtig präsentieren. 4 neue Bewerbungen des UP von leicht machen das jetzt leichter. Jeder Test besteht aus Ämtern und Theoretikum Umschlag. Erhältlich im Fachhandel für 2 bis 4 Euro. Nützliche Tipps für die Bewerbung auch im Internet unter www.leiste.de. Okay, klar. Also das war dann ja das erste. Ich zeige absichtlich nicht die Antworten einmal. Dann kann vielleicht Rajiv. Okay, zwei ist hier. Okay, Moment. Kannst du das lesen? Ich versuche das Link zu machen, ich bin nicht sicher. Nein. Versuch mal. Wer von uns hat ihn nicht seinen heimlichen Traumberuf? Traumberuf und Berufung der 35 Millionen 35.805 Berufstätigen in Deutschland liegen, auch weit auseinander. Umfragen zufolge wären die meisten Männer gern Profitiker, Piloten oder Autorennfahrer geworden. In Wirklichkeit sind die meisten Berufstätigen Bürofachkräfte und kaufmännische Angestellte, davon mehr als 2/3 Frauen. Für sie ist das mit 7,7% die häufigste Berufswahl, obwohl sich von den 14- bis 18-Jährigen nur 1% wirklich dafür interessiert. Aha. Okay. Dann wer ist dran? Rinki, bist du? Kreativität. Konzernen. Mhm.
reagieren können. Okay? Ja, next. 4. Wer will? Nächste Person bitte. Ja, gerne. France is music, Zurich, Auto Repair und deshalb als Chef umgeknickt. So das Vorurteil, das Gegenteil siege, nun meine Umfrage. Danach sind 30% Frauen nach eigenen Angaben dynamischer und geben auch stärker durch. Bei den Männern sind es hier 23%. Auch bei ihren männlichen Kollegen ist die Chefin akzeptiert. Nur 20% der Männer wurden eine Toleranz vorgesetzt. Bei den Frauen hatten dagegen 26% lieber einen Mann als Chef. Aha, sehr gut. Und vielleicht Sanskriti, kannst du lesen? Ja. Ja, 5. Erwachsener. keinen Job, Job übernehmen, Hm. keinen Job zu bekommen, rangiert bei den rangiert bei den 12 bis 24-Jährigen bereits an erster Stelle ihrer Sorgen schon Schüler fürchten heute. Später einmal arbeitslos zu sein. Jeder zweite ganz gleich. Ob in Ost oder West, ob männlich oder weiblich, der nach den Hauptproblemen der Jugendlichen gefragt wurde, nannte das Thema Arbeitslosigkeit. Aha, okay. Jetzt sehen wir die Optionen und dann checken wir. Okay, Moment. Hallo? Ja, jetzt vielleicht. Könnt ihr lesen? Okay, dann Jay. Jay kann einmal alle diese also Zeilen lesen. Jay. Oder bis F. Unerfüllte Berufsträume, okay. Wie sicher ist meine Arbeitsplatz? Maschinen übernehmen unsere Arbeit. Mhm. Wir werden aber richtig ethische, Weibliche weibliche Eigenschaften, Angst vor der Zukunft. Okay, dann Rakesh, kannst du weiter? Ja, Bitte schon. Angst vor der Zukunft, Celeste, keine Chancen für Frauen. Frauen. Ratgeber für eine gute Ausbildung. Fast Gleichberechtigung von Mann und Frau im Beruf. Gute Einfälle sind gefragt. Mhm. Okay. Ja, nur bis J. Jetzt kann man hier checken. So, welche
Titeln passen hier, Überschriften passen. Kann jemand jetzt vielleicht? Wir checken 5 zuerst. Die Angst als Erwachsener, keinen Job zu bekommen, rangiert bei den 12 bis 24-Jährigen bereits an erster Stelle ihrer Sorgen. Es gibt so viele Sorgen, aber dann erste Stelle. Angst. Okay? Schon Schüler fürchten heute später einmal arbeitslos zu sein. Jeder zweite, ganz gleich, ob Ost oder West, männlich oder weiblich, der nach den Hauptproblemen der Jugendlichen gefragt wurde, nannte das Thema Arbeitslosigkeit, nannte das Thema. So, welche Überschrift passt hier? Sir. Angst vor der Zukunft. Was sagen die anderen? Sir, can you please take it little up? Ja, versuche mal. Ja, jetzt. Mhm. Wie aber es ist genau Angst for the, no, it's actually it's for the Arbeit loss. Aha. Anxiety for the future, but it's actually for the Arbeit loss. So, Rat GmbF für eine gute Ausbildung. Okay, was sagen die anderen? Die Antwort ist Angst vor der Zukunft. Ja, Rajiv. Sehr gut. Also hier checken wir nochmals. Die Angst als Erwachsener keinen Job zu bekommen, rangiert schon bei den 12 bis 24-Jährigen bereits an erster Stelle. Angst über, also später bekommen sie einen Job. Nicht heute, aber Angst haben sie schon jetzt. Es gibt viele Sorgen, aber das ist dann auf erster Stelle. Schon Schüler, sie sind noch in der Schule. Sie fürchten heute später einmal arbeitslos zu sein. Und das ist egal, wo sie wohnen. So. Das war es. Okay, jetzt 1. Wenn man einen Job oder eine Lehrstelle sucht und dafür eine Bewerbung schreibt, muss man also seine Unterlagen richtig präsentieren. Also 4 neue Bewerbungssets ab von Lights. Lights ist vielleicht eine Firma, ne? Lights.de, okay? Machen das jetzt leichter. Also wir machen das leichter. Jedes Set besteht auf Hefter und hochwertigem Umschlag. Das ist bei uns erhältlich im Fachhandel von 2 bis 4 Euro nur. Nützliche Tipps, Bewerbung und Internet, sowas. Okay. Jetzt. Bewerben aber richtig. Genau. Ja. Bewerben aber richtig. Also 2 bis 4 Euro sollten Sie ja ausgeben. Gerne. Das ist die Antwort. Bewerben aber richtig. Ja. Okay. Dann checken wir hier. Das war schon da. Kreativität. Eine Anforderung, die heute in fast jeder Stellenangebot, also Stellenanzeige, genannt wird. Kein Wunder, denn gute Ideen sind wichtiger als je zuvor. Gerade weil Maschinen immer häufiger die unangenehmen Routinenarbeit übernehmen,
wird von den Mitarbeitern immer mehr Kreativität erwartet. Und zwar nicht nur in internationalen Konzernen, auch der Laden um die Ecke braucht Mitarbeiter, die flexibel und innovativ auf Veränderungen reagieren können. B, sir. Wie sicher ist mein Arbeitsplatz? Stehen. Auch sehr. A, sir. A, sir. Unerfüllt Berufsstraum. Unerfüllte Berufsträume. 3 für 2. B, ich glaube B. Wie sicher ist mein Arbeitsplatz? Ja. Okay. Andere sagen gar nicht. Wir lesen dann. Vielleicht haben Sie nicht verstanden. Andere sagen gar nicht, dann lesen wir noch einmal. Ich brauche also von allen etwas. Kreativität, eine Anforderung, die heute in fast jeder Stellenanzeige genannt wird. Kein Wunder, denn gute Ideen sind wichtiger als je zuvor. Gerade weil Maschinen immer häufiger die unangenehmen Routinenarbeiten übernehmen, wird von den Mitarbeitern immer mehr Kreativität erwartet. Und zwar nicht nur in internationalen Konzernen, auch der Laden um die Ecke braucht Mitarbeiter, die flexibel und innovativ auf Veränderungen reagieren können. Okay. C Maschinen übernehmen unsere Arbeit. Okay. B, auch. Wie sicher ist mein Arbeitsplatz? Aha. Okay, noch jemand? Noch jemand? B, wie sicher ist mein Arbeitsplatz? Nein. Nein, das ist nicht die Antwort. Then C. Die Antwort ist J. Ja. Also das Wort eigentlich ein Fehler. Ein Fehler bedeutet Ideen. Ja. Ideen. Gute Einfälle sind gefragt. Gefragt bedeutet in demand. They are needed in demand. Good ideas are in demand. Means you need creativity nowadays. So here everywhere Kreativität und eine Anforderung heute in fast jeder Stellenanzeige genannt wird. Kein Wunder, Ideen sind wichtiger als je zuvor. Ideas are more important than ever. Je. Als je means ever. Gerade weil Maschinen, also hier braucht man Ideen, Kreativität. Nicht nur bei internationalen Konzernen, Firmen, aber auch bei kleinen Läden um die Ecke. छोटी मोटी दुकान वाला भी कहता है क्रिएटिव आदमी चाहिए मुझे. Ja, also das ist dann die Antwort. Okay? Jetzt einmal. Frauen sind zu gutmütig, zu wenig autoritär und deshalb als Chef ungeeignet. Wenn man als Chef arbeitet, dann Autorität ist gefragt. Ja, du musst das machen, das geht nicht. Nein, also ein bisschen
und Frauen sind so gutmütig, cool und wenig autoritär und deshalb als Chef ungeeignet. So das Vorurteil, also das ist Vorurteil. Das Gegenteil zeigte nun eine Umfrage. Und jetzt gibt es eine Umfrage. Das zeigt andere Seite. Danach bedeutet, nach dieser Umfrage, according to this new survey, sind 30% der Frauen auch, also nach eigenen Angaben, dynamischer und greifen auch härter durch. Bei den Männern sind es nur 23%. Auch bei ihren männlichen Kollegen ist die Chefin akzeptiert. Jetzt akzeptieren Männer auch Chefin, als nur 20% der Männer wollen keine Frau. Also 23 schon akzeptieren. Bei den Frauen hätten dagegen 26% lieber einen Mann. Jetzt, was wäre die Antwort? Was bedeutet das Eiserte fast Gleichberechtigung von? Also in Beruf Gleichberechtigung, das heißt also gleiche Chancen. Ja, dann I ist dann Frau im Beruf. Im Beruf. Frauen schlechtere? Nein, aber hier sagt man, also andere Seite. Hier sieht man also bessere Seite von Frauen. Ja. So. Das ist eigentlich besser, nicht schlechter. Hier kann man sagen, bessere Karrierechancen für Frauen. Ja, nicht schlechtere. Ja, genau. Okay, das lese ich dann noch einmal. Letzte. Also, so kann ich, ja. Wer von uns hat ihn nicht seinen heimlichen Traumberuf? Also wir alle, wir arbeiten vielleicht schon, aber Traumberuf ist was anderes, ne? Vielleicht, also das sagt man, wir haben unseren heimlichen Traumberuf, okay. Doch Beruf und Berufung der so viele Berufstätigen, also das wurde vielleicht ja gefragt oder interviewt, so viele Menschen in Deutschland liegen oft weit auseinander. Also keine Chance. Sie wollten was werden, aber sie sind was anderes geworden. Schade. Na? In Deutschland liegen oft weit auseinander. Umfragen zufolge wären die meisten Männer gern Profikicker, Piloten oder sie wollen, wenn es möglich wäre. Profikicker bedeutet vielleicht Fußballer oder Kicker bedeutet Fußballer. Profi bedeutet Professional Football Player. Piloten oder Autorennfahrer, okay, Racing geworden. In der Wirklichkeit sind die meisten Berufstätigen Bürofachkräfte und kaufmännische Angestellte. Das ist die Realität. Davon mehr als 2/3 Frauen. Für sie ist das mit 7,7% die häufigste Berufswahl, obwohl sie von den 14- bis 18-Jährigen nur 1% wirklich dafür interessieren.
Hallo. So geht es nicht. Was sagen die anderen? G, A. Was sagen noch? Was ist die Antwort? A oder A oder C? Meinen Sie? E. Ja. Typisch weibliche Eigenschaften. Mhm. Die anderen haben keine Antwort. Okay. Die Antwort ist A. Okay, einmal checken wir. Was war Moment? Wenn man einen Job, eine Lehrstelle habe, was war die Antwort für 1? 1 war D. Ja, Verben aber richtig. 1 war D. Moment. 1 war D. Und 2 ist A. Unerfüllte Berufsträume. Kreativität. Das war J. Und 4. Gleis. Das ist dann I. Und hier Angst. F. Das sind dann die Antworten. Ja. Okay? Klar.